Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dell 14.2 in ersten. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dell 14.2 in 1 komische Geräusche macht, kann das auf Feuchtigkeitsschäden hinweisen. Diese können entstehen, wenn Flüssigkeit in das Gerät eindringt und die internen Komponenten angreift. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenden Schäden kommen, die letztendlich die gesamte Funktionalität deines Geräts beeinträchtigen können. Für die Reparatur benötigst du einige grundlegende Werkzeuge und Materialien, einen Kreuzschlitzschraubendreher, ein flaches Werkzeug zum Öffnen, antistatische Handschuhe und eventuell neuen Wärmeleitpaste. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Beginne an der Unterseite und verwende das flache Werkzeug, um vorsichtig die Kanten zu lösen, ohne das Gehäuse zu beschädigen. Achte darauf, dass du keine Clips brichst. Sobald du das Gehäuse geöffnet hast, suche nach der betroffenen Komponente, die wahrscheinlich die Lautsprecher oder das Mainboard ist. Diese Teile können durch Feuchtigkeit beschädigt werden. Überprüfe sorgfältig, ob es sichtbare Anzeichen von Korrosion oder Feuchtigkeit gibt. Um die defekte Komponente zu entfernen, löse die entsprechenden Schrauben. Achte darauf, dass du den richtigen Schraubendreher verwendest, um die Schrauben nicht zu beschädigen. Sei vorsichtig beim Abziehen der Kabel, ziehe diese immer gerade heraus, um die Anschlussstellen nicht zu verletzen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die defekte Komponente entfernt hast, setze die neue ein und schließe die Kabel wieder an. Vergewissere dich, dass alles fest sitzt und keine losen Teile zurückbleiben. Schließe das Gehäuse wieder sorgfältig und achte darauf, dass alle Clips richtig einrasten. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, teste dein Gerät, um sicherzustellen, dass das Problem behoben ist und keine weiteren Geräusche auftreten. Um zukünftige Feuchtigkeitsschäden zu vermeiden, solltest du darauf achten, dein Gerät vor Wasser und Feuchtigkeit zu schützen. Verwende eine Schutzhülle, wenn du es unterwegs verwendest, und halte es von feuchten Umgebungen fern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.